Habe die Ehre und schön, dass ihr wieder da seid zu Timberborn. Und ja, ich muss mich erstmal ein bissel entschuldigen für gestern und vorgestern, dass da nix kemma is. Also niente, gar nix, überhaupt nix. Ich hab keine Ahnung, wieso, weshalb, irgendwie hat's, keine Ahnung, irgendwie, ich hab nicht den Elan gehabt, irgendwie zum sagen so, yo, Alter, ich geh jetzt da voll rein, Alter, ich mach jetzt da voll zwei Folgen oder ich mach eine Folge Minecraft, mach ein Ding. Minecraft hab ich nicht so gefühlt vor zwei Tagen oder vor drei Tagen halt dann. Oder nein, vor zwei Tagen. Timberborn wollt ich eigentlich schon spielen, aber ich hab keine Ahnung, irgendwie. Mich hat's dann einfach nicht gekriegt, dass ich dann sag so, yo, Alter, jetzt stehst dich hier oder sitzt dich her und nimmst das auch auf. Ich bin wieder mal der Zipfelpeter gewesen und hab wieder nicht nachgedacht. So. Heißt aber wiederum, dass wir jetzt da erstmal schauen und wahrscheinlich dann heut schon eine Folge Minecraft gehabt haben und dann noch mehr eine kommt. Weil eigentlich bin ich ja fast die ganze Zeit jetzt, wenn ich jetzt nicht aufnehme, bin ich fast dauerhaft im Dytech-Server. Und ganz ehrlich, ich muss ehrlich sagen, langsam, also der Grind war schon real so anfangs, schon so mega hart. Aber ich möcht jetzt auch mal wieder bauen im Ding, im Server, weil es ist halt für mich schon, ich bau schon gerne Minecraft. Aber dazu mehr bei der Minecraft-Folge. Schaut da gerne rein, wenn ihr mehr wissen möchtet. Ja. Gut, jetzt schauen wir mal, wo haben wir da letztes Mal stehen geblieben? Ich weiß nämlich nicht mehr so genau, was jetzt das Problem war. Ah, das war das Problem. Stimmt. Ich hab eigentlich gemeint, müsst man das so machen, dass man sagt, man baut das da unten her, aber müsst man anscheinend nicht. Ist halt jetzt saudumm gelaufen. Jetzt müsst man das halt dann nei bauen, gell? Genau. Außerdem müssen wir alles hier neu machen. Können wir jetzt nicht ändern. So, das wollten wir machen. Stimmt. Unser Strom, beziehungsweise, also Strom in Anführungszeichen, Energieprojekt, was wir haben. Das ist auch was, was wir machen müssen. Dann haben wir da unsere Häuser vorerst mal fertig. Haben wir, glaub ich, keine Obdachlosen mehr. Perfekt. So, und der hat noch keinen Weg. Was, aber den müssen wir abreißen, weil weg jetzt schon. So. Ja, da rauf können wir jetzt auch, okay. Okay, da war dann so Ende Gelände. Jetzt weiß ich nicht, ist es bei euch auch so laut, oder? Ah, nein, ist nur bei mir so laut, deswegen. Fragt's nicht, das ist einfach bloß bei mir so laut gewesen. Gut. Also, wie schaut's da mit dem Wasser aus? Warum ist das Wasser so niedrig? Vor allem, wieso ist jetzt das Wasser so niedrig? Jetzt auf einmal ist das Wasser niedrig. 140? 173. Wir haben da übel viel Wasser. Die haben irgendwo Wasser hingetragen. Ich hätt gern wo Wasser hingetragen, zu denen rauf. Wo sind die da? Die tragen da Wasser um. Ach, seit wann kann man denn das pausieren? Ah, halt das. Das wär eigentlich geil, wenn du das pausieren kannst, so, weißt? Problem ist, nein, wir haben eigentlich kein Problem, weil die haben selber einen Wasserding jetzt. Ich glaub, dass mir das da über den Oan laufen lassen könnten. Obwohl, nein, noch nicht ganz. Wir müssen mal nur einen zweiten haben. Auf alle Fälle. Mindestens. Aber ich glaub, dass wir da noch einen brauchen. Wir könnten jetzt ja sagen, wir machen mal da noch Wasserdinge, aber da kommt jetzt erstmal das her. Eigentlich. Diese Baustelle ist zu weit von einem Distrikt entfernt. Genau, weil man da nicht hinkommt. Ich Volldödel. Macht's das mal bitte. Macht's das mal bitte. Bitte. Das is dann der Bezirk wahrscheinlich. Denk ich mal, ja. Weg der Vierer. Daher. Daher. Ja, das müssen ma dann schauen. Das is sowieso bloß der Übergangsweg so dabei, dass ma sagt, so, jo, machen ma da den Weg hin. Und da können ma dann die Schleusen her, dass da mehr zu is. Und das eigentlich alles über das läuft. Das is dann mehr oder weniger so die Schleusen so wie da herum. Dass ma sagt so, jo, da macht ma das so. Wie ma sieht, da ballert halt durch bis zum geht nimmer. Ich weiß ja nicht, warum auf einmal da so übel viel Wasser is. Das versteh ich grad nicht. Irgendwas ausgekoppelt von denen. Ah, wart mal, die is entkoppelt, gell? Stimmt. Deswegen. Ah, cool, Bildschirm, danke. Dass du wieder mal auf mir scheißegal machst. Ja, wenn ma den Ohren desynchronisiert, dass ma da ein bissel anders bauen können. So war das. Ich weiß überhaupt nicht, wie das da jetzt am Wasser dran is. Kommt nämlich zwei, gell? Aber prinzipiell darf das eigentlich nix ausmachen. Da, schau her. Funktioniert schon. Geil. Das funktioniert schon. Die können so viel, können die. Boah. Aber da müssen ma auf alle Fälle da neue herbauen. Aber leider, ich hab gemeint, das Aquatisch muss auch ins Wasser, deswegen haben ma das verkackt eigentlich. Also eigentlich ich. Ich hab's eigentlich verkackt. Sonst keiner. Ich würd einfach mal sagen, es sind drei, gell? So, so. Genau. Macht ma einfach mal so. Da hat sonst eh nix Prio gekriegt. Ja. Dass ma mal da und da das so haben. Nahrung, aquatisches Bauernhaus. Ah, deswegen. Es wird halt immer kleiner dadurch, desto weiter du hinten bist. Warte mal. Schon mal da Gebäude löschen. Da das Ende irgendwo da her. Irgendwo da her, da is, wenn dann, dann. Wenn dann, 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 dann. Da. Schaut's da aus, wenn ich's da her tu. Was is dann? Is da okay? Is da okay? Machen ma mal so. Hätt ma das gar nicht braucht. Aber es is besser, dass ma das schon mal haben, als dass ma keins haben. Weil dann können die nämlich da ganz entspannt das machen. Wir müssen jetzt bloß schauen, dass ma das da hinkriegen. Ah, perfekt. Das is perfekt. So, müssen ma noch wieder die Distrikte durchschalten. Essen is da. Is da, is da, is da. Perfekt. Überall Essen da. Essen is schon mal das Wichtigste für uns. Sobald Essen da is, is alles easy. So, ihr baut jetzt die zwei aquatischen Häuser da her. Die sind für mich grad ganz wichtig. Aber ja, das können ma pausieren jetzt erstmal. Da braucht ma halt dann. Das Problem is, mir können es ja da her, aber mir brauchen ja dann sowieso noch Lager und so. Dann sagt sie, jo, mir können Teichrosen, können sie so nicht essen, glaub ich. Dann müssen ma Teich aus Essen. Ernährung. Rockkolben Cracker oder Teichrosen gegrillt. Siehst du, müssen ma beide Dinger irgendwie so machen. Also schon mal schwierig. Es macht für mich keinen Sinn, warum die da so wenig Wasser haben. Pumpen sie die vielleicht gegenseitig so viel Wasser weg? Problem is, wenn ich dort zwee hochstau, dann lauft's irgendwo da über. Und das is ungeil. Schauen wir mal da. Müsst jetzt eigentlich relativ schnell gehen. Es ein schmaler, bissel tieferer Punkt is. Also ganz Holz is einfach kein Holz mehr. Das is eigentlich das Problem grad. Müssen wir die Hälfte von dem da mal ausschalten, ne? Mindestens. Schaut's mit Gears aus? Und unsere ganzen Gears, 59 Gears, oh, super. Andere Frage, wie schaut's mit der Produktion da hinten aus? Haben wir da jetzt alles, Ding, gell? Wo fackelt's jetzt? Weizen, ne? Momentan fackelt's am Weizen. Weil wir die Flut da gehabt haben, die wo uns das alles kaputt gemacht hat. Ne? Genau. Wart mal, da haben wir jetzt auf 21. Ah, okay. Kann ich da mal auf da? Hier geht's dann eh nicht. Was, ich kann da einmal wieder auf halbert stellen. Dass da wieder was reingeht. Wenn ich das wieder auf wieder, dass es da weiter umdruckt. Dann müssen wir mal schauen, dass wir das da wieder sauber hinkriegen. Jetzt sind noch 4000 Holz gehabt. Aber ich glaube, es liegt daran, dass wir so viel Holz braucht haben. Braucht haben. Wie schaut mit der Baustelle da hinten aus? Diese Baustelle ist zu weit vom Distrikt entfernt. Nein, is nicht. Ich hab's einfach bloß noch nicht ins Zeug gebracht. Di, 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 di. Ich frag grad immer nur, ob das dann so funktioniert. Da haben wir jetzt so weit. 05. Jetzt hab ich da einen oben. Nein, alle unten. Das macht halt einfach gefühlt gar keinen Unterschied. Jetzt haben wir ja da auch auf 05. Müssen die da wahrscheinlich ablassen. Da ablassen alle. Das soll jetzt auch richtig rund gehen dann. Meine Frage is, wie viel braucht man denn für die Teichrosen und so? Dass das funktioniert. Du bist in unserem Leben. Na gut. Mal wieder. Ja, werden wir mal so lassen dabei. Sehen wir ein bissel. Gut. Gut, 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 gut. Ich weiß nicht, was das ein Problem da schon wieder is. Ja, okay. Okay, sie haben wieder geregelt. Ich glaub, das war vom Überfluten, dass sie nicht arbeiten haben können. Wie schaut's da vorne aus? Ist da Wasser? Nö, da ist kein Wasser. Da ist Wasser ein bissel drin. Dann kann man da hinten nur normales Bauernhaus herbauen. Ja. Wir haben da alles so fertig. Und Zeug, ne? Das hat keine Anbindung. Anbindung. So. 6. Eins braucht, die brauchen 60, glaub ich, oder? Die Mühlen. Wie war das? 60. 6 mal 6 is 36. 6 mal 5 is. Die brauchen 360. 100, 200, 300, 400, 500, 600. Das is fast das, mehr als das Doppelte schon fast. Na gut. Wie schaut's mit Schlafbedürfnis aus? An alle, das Coole is, die hören aa überhaupt net drauf, wenn ma sagt, dass se net pennen dürfen. Is ihnen vollkommen egal, haben wir in den letzten Folgen schon festgestellt. Mega toll, danke. Weil wenn du das einstellst, dann kannst du das aa gleich gar net einstellen. Aber is wurscht. Is wurscht, das macht ma halt dann anders. Ich frag mich grad, das wird dann wieder zu Ding oder was? Sau komisch. So. Das is ganz witzig eigentlich. Zeigt mir erst mal, wie weit der noch gar net gekommen is. Weil er gar net wirklich weitergemacht hat, sondern immer bloß so eins nach dem anderen, eins nach dem anderen. 12 Tag brauchen die. Das sind die ersten, was er gepflanzt hat. Bissel Zeit haben wir ja noch für das da. Net mal allzu viel. Zwei, drei, drei F3 und die anne Schleusen. Da brauchen wir Planken, die haben wir sogar schon, da fehlt eigentlich bloß das Holz. Fällt mir grad auf. Hab ich net ein Holzlager dafür gebraucht? Dass das geht. Wieso wenig Holz haben, gell? Ah, na da. Ah, das kommt immer bloß so. Ah, das kommt so tropfenweise. Weil die fast nix mehr haben. Deswegen. Deswegen is das so, weil wir fast gar nix mehr haben. Letzte bige Problem. Was haben wir da jetzt mit dem Distrikt? Überlegt, die reizt den Distrikt ja so dermaßen aus. Wenn man mal überlegt, die reizen ja bis zum Gehtnimmer schon aus. Das is ja das. Die gingen ja eigentlich auch gar nimmer weiter. Das is ja das Nächste. Das hat also, glaub ich, sogar extra Distrikt gebaut für uns. Das Ding. Und ich glaub, dass ich da jetzt nochmal einen hermachen muss. Einfach nur, dass wir das Zeug bauen können. Dass wir sagen können, so, oh ja, der muss da noch ein bissel weiter außer. Werden wir jetzt schnell mal machen. Migrieren. Irgendwo Untätige vier. Eins, wow. Halt, da können wir, ah, halt was. Eins. Der muss ja dann eh wieder zu, halt das. Wenn es wieder so is, dann kommst du wieder net gescheit hin, gell? Na, anders. Lass, das machen wir anders. Da müssen wir es anders machen. Ich würd mal sagen, das macht man dann, wenn wir so weit haben dafür. Ich hätt das jetzt gern mal fertig. Das war jetzt mal das, was ich gern fertig hätt. Dann könnt ich mein Energieding da bauen und da abreißen. Aber da brauchen wir halt Holz dafür, ne? Ei, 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 ei. Wie schaut's im Wasser da eigentlich aus? Kann man mal ein bissel was reinlassen, gell? So, kumm schon. Ja, zwee sin zu wenig. Ich find aber, die Frage is, ab wann lauft's wieder zurück? Weil das is eigentlich so Wasser, das steht einfach da bloß. Und da is ja wirklich so Grenzen komplett ausgereizt vor allem. Wo lauft's dann aus? Da vorn lauft's aus, wenn's wirklich übertrieben viel wird. In dem Bereich. Und wenn da zwee is, haben wir halt ein Problem. Weil da hab ich noch keinen Überlaufschutz. Dann müsst's dann da ablaufen. Das is eben das. Und das möcht ich eigentlich da irgendwo haben, aber das funktioniert halt nicht so easy. Okay. Gut. Mir is gar nicht gescheit angeschaut, Rohrkolben wachsen da aber nicht. Bis jetzt. Denk ich zumindest, cool. Ey, das is krass. Ja, du kannst einfach da das so anlegen, wie du Bock hast. Man merkt schon, man braucht einiges für so ein Riesenfeld. Ich bin ja wirklich dazu verführt, dass wir sagen so, ja, wie macht man da das? Da macht man, jetzt müssen wir sowieso rausfinden, wie viel das man braucht. Ich weiß grad gar nicht, is das dann? Ja, genau. Das is da. Brauchst dann nämlich die Bäckerei und nicht den Grill zum Beispiel, so wie beim dem da. Da haben wir ja den Grill. Ja, wo Kastanien. Ah, da macht der, der macht Teichrosen. Ah, okay. Ist schon mal gut zu wissen. So, sag mir mal vier Dinger, die wo nur Kartoffeln machen. Einfach, dass wir da nie ein Ding haben, gell? Und mir kann man jetzt den klugen Clou machen. Man sagt, hey, mir liefert mal das von da, das, was da jetzt rauskommt, zu denen auf. Dann können die uns die Teichrosen machen. Das is nämlich schon mal das, was wir dann da machen können. Weil dann brauchen wir jetzt da nicht extra, oh, wir brauchen jetzt Teichrosen verarbeiten, oh, wir brauchen das jetzt, oh, wir brauchen das jetzt. Dann müssen wir ja Essen sowieso daher liefern. Was, mit dem wir einfach dann Essen da so rumliefern, weil's viel praktischer is. Sonst müsste man überall sagen, ah, mit dem wir einfach da das Grundprodukt hinliefern, dann machen die das einfach selber. Kann man natürlich auch machen. Aber, ja, wie man sieht, wir haben eine unendliche Arbeitsgenug. Also, gefühlt. Wie schaut's eigentlich mit dem Weizen jetzt aus? Das is jetzt schon mal sowas. Weizen. Weizen! Der braucht einfach, das Problem is, der braucht jetzt einfach nur so lang, bis der wieder is. Braucht dann einfach 10 Tag, bis er fertig is. Davor is halt nix. Und 72 haben wir da jetzt. Vorher haben wir über 1000 gehabt. Jetzt haben wir 250 Brote. An alle Bezirke zusammen. Wenigstens haben wir 1000 Kartoffeln jetzt halt. Ein bissel Beeren haben wir. Ich weiß zwar bis heute noch nicht, wo man die Beeren da. Ich glaub, da, oder? Ah, da haben wir ein Beerending. Ja, also Beerenfeld is halt jetzt nicht unbedingt das Schlechteste, wenn man jetzt irgendwie Nahrungsmangel oder so hat. Wow, die schauen sich doch einfach an nem Baum aus Holz an. Muss einfach selber hiezimmert haben. Crazy. Okay. Wenn ma mal so sagt, so, jo, die do produzieren einfach 100 PS jetzt. Un ausgelegt san die eigentlich für 90. Ah, okay. Ah, sie haben do, glaub ich, was patcht oder so. Weil. Ah, na. Der macht einfach 160. Wieso macht der so wenig? Macht der deswegen so wenig? Warte mal. Fast 200, Alter. Ach so, Nachfrage, Versorgung han 400 irgendwas. Un Nachfrage 100 oder so. Also läuft schon irgendwie. Wasser schaut jetzt auch wieder gut aus. Perfekt, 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 perfekt. Dann schauen ma mal da im Wasserbezirk da mal vora. Da san ma wieder beim halben, gell? Ja, perfekt. Perfekt. Fällt grad auf, mir haben immer noch kein Lager dafür gebaut. Lager, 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 Lager. Ja, einmal so, einmal so machen. Nichts, nichts. Wieder alles verbieten, so. Dann brauchen ma mehr Rohrkolben. Oder Teichrosen. Teichrosen können ma natürlich auch machen. 100 oder 1000, sowas. So, und dann haben ma da Rohrkolben. R, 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 R. Rohrkolben, Wurzel. So. 36, 38. Ich bin natürlich relativ viel Holz wegen am Verbrennen und so. Aber wie schaut's jetzt da aus? Schaut gut aus, gell? Dann werden ma da noch mehr Weizen anpflanzen. Weizen. Ah ja, stimmt, die wollt ich auch noch wegbauen. Das eine ist Weizenmehllager. Weizenmehl. Problem ist, ich brauch dafür keine 4000. Das ist von den meisten zu weit weg, das ist zu nah dran. Ich tät jetzt mal sagen, das macht ma jetzt einfach mal da her. Oder? Umsetzen kann ma's alleweil, sag ich. Also Weizenmehl 1000. Perfekt. Das ist das. Das andere ist Brot, glaub ich. Ja. 1000. Perfekt. Das da ist dann was? Ah, da ist Essen allgemein drin. Was ist da drin? Oh, da ist auch nochmal Essen drin. Okay. Okay, okay. So. Da ist nix ausgelaufen. Ich glaub, das läuft einfach dauerhaft jetzt grad da aus, wenn dann. so aussa. Wenn ich do jetzt zumache dad. Früher oder später dad's dann do aussilaafe. Awwer net so boid. Gut. So, jetzt geht's widder do uff des halbi owwe, weil des Risiko geh ich jetzt net ei, solang mir ko Türe hom. Un ja. Keine Arbeiter im Distrikt verfügbar. Oh, der hat schun 228 gesammelt. Krass. Krass, krass, krass. So. So, do, do, do. Lass mer mol gucken hier. Wo is das Problem? Wenn ich e Arbeiterding bau. Des is emol e Frage. Wenn ich jetzt sag, ich bau Bauarbeiterunterkunft. Einfach nur die Unterkunft, gell? Ja. Des is völlig egal. Des erweitert zum Beispiel, des hat keinen eigenen Radius, so wie des do. Do hört er e bissel strikter auf, awwer do is der Radius von dem Gebäude. Oder bei der Fahne is ja aa so weit. Verstehen Sie, was ich meine? Ich glaube schon. So. Kaum sagst Türe. Einmal an dem Scheißspiel. Oh, schau ja jetzt. Do sieht mer's. Sieht mer's, die guten alten Rohrkohlen. Oh, mir hemmer do fertig. Oh, oh. Was, mir kenne des do abreißen. So. Die Frage is jetzt halt, wo macht mer jetzt zu? Wo jetzt mol do zu? Nee, net so. Des is über des owwerlaaft. Problem is halt jetzt aa grad, ich muss jetzt aa wissen, wie stark des do tut oder net. Dafür muss ich jetzt aa e bissel ablassen. Dass ich mol widder e bissel was seh davon. Des is halt aa genau der Grund, warum ich do nur Schleusen hergebaut hab. Weil die einfach so strong sin, wennst viel davon baust. Des is halt Ende auch zu mache, gell? Mer sagt so, ah ja, do kannst schun mol ablassen, wenn's is. Dass der Hauptding do laaft. Eigentlich. Genau. Baue mer nämlich do jetzt mol die do. Braucht mer bloß 100 Scheidel. Is ja gar nix, gell? kann ich nämlich da den Weg abreißen. Wenn ich das noch richtig weiß. So, mir wollten nämlich da noch a Wasserradl herplacen. Das weiß ich ach noch. Da kann ma, wenn's is, nur eens herplacen. Aber zwo, hat ma ja gesehen, han meistens ja relativ viel und genug eigentlich schon, wenn se a gute Geschwindigkeit zusammenkriegen. Aber jetzt schauen ma erstmal, das da mal pausieren. Ja, weiß ich noch nicht so recht. Da muss ich da bloß schauen da mal. Jetzt auf eins aufstellen. Da auf halb. Wie tragisch wird's dann, die Gaudi? Wie tragisch wird's dann, die Gaudi? Müssen ma schnell da auffa. Und dann den Chaparral da zumachen. Eigentlich. Oder müssen ma den Chaparral da zumachen? Machen ma den mal zu. Dann machen ma den mal zu. Da is halt nichts, was irgendwie kaputt geht durch das. Das is das Positive. Deswegen is mir da eigentlich scheißegal. Da war's schon wieder schlecht, da is schlecht, wenn's überlauft. Das is halt immer noch so a bissel a Gaudi da. Kannst einfach sagen, so, ja, gehen ma da mal. Das is halt genau das. Ma muss sich da erst denken, so, ah ja, da müssen ma noch a bissel schauen. Ja, is halt jetzt so, ne? So, da macht ma zu. Da haben ma zu. Genau. Genau. Au. Das is so witzig, wie viel Holzlager mir da haben und jetzt sind einfach alle leer auf einmal. Ja. Nicht überlaufen. Nicht überlaufen. One Dog. Haben wir jetzt noch. Okay. Also, ich war richtig in meiner These, dass ma da nicht zu viel haben darf. Ja. So. No. Aber jetzt immer, oh, da hab ich immer noch kein Ding gebaut. Egal. Muss meine Sachen da retten. Okay, denen is wurscht, wie stark das überflutet haben. Den anderen überflutet. So. Okay. Wie viel Energie macht das? Da lauft eigentlich gar nix grad durch. Wenn's sich so gar nicht bewegt. Aber es tut trotzdem etwas, okay. Oh, wie kann da jetzt schon wieder sein, dass es überflutet worden is? Ich hab extra anlassen. Das Problem is, wenn die wieder so ewig dingen. Das Problem is, es geht halt dann halt auch nicht weiter vom Wachstum her. Weil das dann mehr oder weniger pausiert, bis das wieder gut is. Oder wenn das wieder vertrocknet, wieder verdunstet oder versickert oder sonst was is. In der Zeit, wo das so is, machen die da auch nix. Das is ja das. Das is ja genau da das Gleiche. Wenn das da jetzt überflutet is, dann werden sie es nicht ernten. Weil sie han net zu dumm dazu, weil sie kennen ja net schwimmen. Waren ja bloß Biber, ne? So. So, jetzt han wir da 132 Rohrkolbenwurzeln. Wenn wir nur 0,1 Tag. Was, wir haben jetzt noch 2 Stunden oder so. Ingame-Stunden. Oh, da schau her. Da schau her. Genau. Wahrscheinlich hab ich einfach da bessere Stromproduktion als in meinem anderen Ding. Und das nur durch Ding. Oh, scheiße. Oh. Oh. Ach, das hab ich ganz vergessen. Wie lang hab ich da? 1,5 Tag. Also wenn wir jetzt durch, können wir jetzt ganz kurz aufmachen, dass es doch ganz kurz abläuft. Und dann macht man da wieder Ding, dass wieder Ding kann. Das. Alles, was da, ups, nimmer ist, ist gut für alles andere. So. Schau, siehst, das ist nämlich das Problem. Wir können das nirgends aufnehmen, weil das kann nirgends hielaufen. Das steht da halt einfach, weil es da halt steht. Und das ist halt ja eben der Grund, warum wir einen Überlauf vom Überlauf dann bauen, vom Überlauf oder so, mehr oder weniger. Wenn wir mal einen Erdbagger und so haben, dann ist das alles chilliger. So. Gut. Jetzt tät ich mal sagen, das passt soweit. Und ja. Mit den Rohrkolben müssten wir jetzt noch schauen. Der Plan war ja, dass wir da Rohrkolbenmehl oder so machen. Was brauchen wir da gleich nochmal? Ich find das immer ein bissel doof, weil du das einfach nicht gescheit anschauen kannst, wenn du das Teil nicht da hast und wisst ihr, was ich mein. So. Man braucht Rohrkolbenmehl, genau. Was kriegt man da dann eigentlich raus? Aus einem Rohrkolbenmehl kriegt man vier Rohrkolben-Cracker raus. Und aus einem kriegt man einen, ja, okay. Also wieder vor, man kriegt bloß bissel, also von einem einzigen Weizen kriegt man fünf Brote raus. Nur mal so als Anhaltspunkt. Also das sind eigentlich 200 mal 4, sind 800 Brote. Also einmal Essen gefühlt für alle. So, auf alle Fälle, sag ich jetzt mal, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, ein Like da. Wir sehen uns dann beim nächsten Mal, wenn wir unsere Rohrkolben-Cracker machen. Bis dahin, Habediere.